Hallo, hier ist der Ralf von Jurteland. Heute mache ich hier ein Reh auf dem Lagerfeuer von unserer Jurte, weil alle schon gefragt haben. Es ist ein sehr einfaches Rezept. Das Reh wird einfach angegrillt oder angebraten oder beides. In dem Fall eine Schulter und eine Keule, also ein Blatt und wie sagt man, ja, Keule halt. Und dann habe ich das Ganze abgelöscht mit Wasser und Rotwein und dann kommen einfach Zwiebeln, Knoblauch und Backpflaume jeweils ganz dazu und das darf dann noch 3 Stunden vor sich hin köcheln. Zuerst hier auf dem Lagerfeuer und später dann, um eine gleichmäßige niedrige Hitze dann noch hinzukriegen, mit ein paar Grillbriketts auf dem Dutch-Ofen oben drauf. Und an Gewürze sind eigentlich nur drin Salz, Pfeffer, Wacholderbeere und Piment. Und wenn das Reh dann ganz durch ist, werden wir noch ein bisschen Honig unter die Soße drunter rühren und dann ist das Ganze auch schon fertig. Es riecht jetzt schon lecker. Ihr dürft gespannt sein. Das Reh war natürlich schneller gegessen als gekocht. Gute 3 Stunden war das im Topf und weil auf Facebook schon die erste Frage gekommen sind, wollte ich noch mal kurz auf das Rezept eingehen. Wir hatten 5 Kilo vom Reh mit Knochen und das hat gerade so in der FT12 von Petromax reingepasst in der Dutch Ofen. Also war eine gute Menge, so dass vom Verhältnis her, was wir an Soße gebraucht haben, bis das Fleisch bedeckt war, dann auch gut war. Ich habe sowohl die Keule als auch die Schulter kurz auf dem Grill gehabt, um einfach ein bisschen Geschmack vom Feuer und Rauch und so dran zu bringen. Etwas Öl in der Topf und nachdem das schön heiß war, auch das Fleisch nochmal im Öl schon schön knusprig angebraten und danach dann mit Wasser und Rotwein abgelöscht, sodass es einfach
gut auch bedeckt war. Dazu kamen kleine Zwiebeln, ganze Zwiebeln, da waren ein paar Schalotte drin, ein paar normale, aber es waren immer kleine Zwiebeln, es waren immer ganze Zwiebeln. 2 komplette Knolle Knoblauch haben wir dann auch als geschälte Zehe, als komplette Zehe dazu rein. Und von der Gewürze her eigentlich nur Salz und Pfeffer, Wacholderbeere ganze und ganze Pimentkörner. Das war auch schon das Ganze ein Gewürz. Und damit haben wir den FC12 erstmal gut auf dem Feuer stehen lassen, dass es gut Hitze kriegt und schön vor sich hinköchelt. Und nach einer Stunde habe ich den Topf dann runter vom Feuer, habe ihn mit Kohle bestückt, sodass es einfach gut auf Temperatur bleibt. Und damit noch 2 Stunden draußen stehen gehabt, während wir am Lagerfeuer dann die andere Zutaten, Beilage dann auch gemacht haben. Wir haben breite Nudeln gekocht, wir haben Kartoffelbrei gemacht und es gab auch noch Klöße aus der Backform raus. Dann und Rotkraut haben wir dann auch noch am Lagerfeuer zubereitet. So gab es ein relativ rundes Essen. Die Rehkeule und das Blatt waren dann so zart, dass man das Fleisch gerade vom Knochen runterschieben konnte. Also die Knochen gingen quasi ohne Fleischreste raus. Es war noch nicht so weit, dass man ein Pulled Pork daraus machen könnte. Aber es war schon sehr zart, sehr mürbe und hat sich aber gut in Scheiben noch schneiden lassen, das Fleisch. So, dass man es einfach tellermäßig gut anrichten konnte. Und von der Menge her, wie gesagt, 5 Kilo Reh mit Knochen hat gut gereicht, dass 15 Personen, ja ich glaube 15 waren wir zum Essen, dann auch satt worden sind. So, wenn ihr noch Frage habt, fragt einfach, aber ansonsten glaube ich, dass ich ein sehr einfaches, rustikales Rezept mit wenig Aufwand und vollem Erfolg hier euch kurz vorstellen konnte. Wenn es euch gefallen hat, Daumen hoch. Ansonsten wünsche ich euch alles Gute, bis zum nächsten Mal. Euer Ralf von Jotteland.